Ja, hallihallo und herzlich willkommen euch hier fast oben. Zurück wieder nach der nächsten Folge Minecraft. Wir haben in der letzten Folge einen Ausflug gemacht, haben es lebendig zurückgeschafft, was schon für uns ein Phänomen ist. Und wir haben jetzt endlich nach sehr langer Zeit endlich geschafft, einen Wurfdrang von der Schwäche zu machen, den wir brauchen, um die Villager wieder von den Zombies zurückverwandeln in normale. Jetzt bräuchte ich aber, wenn wir den Villager finden, ein Eichenholzboot, damit wir dann ins Boot sitzen und unsere Goldäpfel. Ich nehme jetzt einfach einen mal mit. Weil ich mal noch schnell... Das könnten wir auch noch machen, den nehmen wir auch noch schon mit. Ich habe nämlich vor, mal bei den Villager mal schauen gehen, in der Mine unten dran, ob wir dort ein paar Villager finden und das tun wir dann noch beheben. Da ist ein Creeper in die Luft gegangen. Leider. Und dann würde ich sagen, durch das, dass wir einen Goldbügel haben, also eine Spitzhacke mit Verzauberung von Behutsamkeit, können wir unsere Spinnenspawner abbauen. Und das wollte ich jetzt ganz kurz schnell anschauen. Das war nicht da. Ich habe sie nochmal komplett zugebaut, damit wir da nicht die ganze Zeit angegriffen werden. Ich glaube, es war schon da. Weil da sind ja die ganze Zeit irgendwie plötzlich Zombies aus dem Gang gestanden. Aber jetzt können wir gerade mal versuchen, ob wir mit dem wirklich die Spinnenspawner abbauen können. Das wäre mega, weil das da hätten wir auch braune Pilze gehabt. Ich habe überall gesucht. Das finden wir einfach da. So, dann probieren wir es mal mit dem. Ist jetzt das gegangen? Nein, wir haben es kaputt gemacht. Hä? Ich brauche doch eine Spitzhacke mit Behutsamkeit zum Abbauen. Okay, funktioniert nicht. Funktioniert nicht. Ja moin. Ich wollte den eigentlich mitnehmen und abbauen. Aber wir haben ja noch ein paar mehr. Das ist ja schon gut. Wir haben ja da hinten auch noch mal ein paar. Habe ich da eigentlich noch Sachen drin? Ja, aber nichts Nützliches. Nichts Nützliches. Da ist unser Ofen, Werkbank genommen. Und weil da unten haben wir beim letzten Mal einen Villager gefunden. Ich habe gemeint, man braucht Behutsamkeit und eine Spitzhacke, um das abbauen. Vielleicht bräuchte man aber auch eine Diamantspitzhacke, es könnte an dem liegen, wo man muss mit Behutsamkeit haben. Keine Ahnung. Wir haben es wenigstens probiert. Wir haben es wenigstens mal probiert. So lange, dass es einfach nicht mehr durchkommt. So. Dann müssten wir noch unser Eisenschwert nochmal neues machen und reparieren. Das wäre vielleicht mal noch etwas. Dass wir diese einmal gemacht haben. Es ist sowieso Abend. Eigentlich ist es am besten, wenn wir ganz kurz schlafen können, dass wir da noch einen Creeper noch mehr in die Luft jagt. Wo sind eigentlich meine Lamas? Hä? Wo sind meine Lamas? Wo sind meine Lamas rum? Hä? Hä? Ich bin gerade ein bisschen verwirrt, da sind doch 2 Lamas drin gewesen. Wo sind meine Lamas rum? Sind die respawned oder so etwas? Ah, wieso? Ja moin, wir haben einen leeren Stall. Ja, dann, okay. Dann lassen wir den mal. Okay. Ich bin gerade ein bisschen verwirrt, wieso die Lamas weg sind. Aber ich will mal sagen, wir gehen schlafen. Gute Nacht. Oh. Guten Morgen, guten Morgen. Zuerst gönnen wir uns natürlich ein gutes Frühstück. Ein Brötchen mit Nutella gestrichen. Vielleicht mit Nutella. Das langt. Dass man gross und stark wäre. So, dann können wir den wieder verräumen. Dann brauche ich aber noch schnell nochmal ein Schwert. Ich hatte da unten doch noch Eisen gehabt. 2 Stück. Jetzt frage ich mich wirklich die ganze Zeit, wo sind meine Lamas an? Stückchen habe ich keine mehr da unten. Die müssen wir noch oben holen. Okay. Wo sind meine Lamas an? Dass die einfach respawnen, denke ich doch nicht, oder schon? Meine Lamas sind weg. Ja moin. Ja moin. Nein, falsch. Nur eine. So und so. Dann haben wir dann wieder ein Eisenschwert. Und jetzt will ich probieren, ob wir die... Ah, doch. Aber reparieren wir es denn? Doch, das reparieren wir und mit Polterabschärfe 1 sogar. Also wir haben jetzt Angriffsgeschwindigkeit und 7 Angriffsschaden. Also verändert tut sich nicht, außer dass wir es wieder reparieren. Ja moin. Nice. Das sage ich doch nicht nein. Dann haben wir wieder ein verzaubertes Schwert zurück. Da bin ich doch ziemlich froh drum. Jetzt sehen wir da sogar drauf, dass wir geschafft haben. He? Nice. Nice. So, dann verräumen wir dich da rein. Da haben wir nämlich noch braune Pilze. Und dann würde ich sagen, wir gehen in die Höhlen
bei den Villager unten rein. Schauen, ob wir einen Villager finden, vielleicht auch noch andere Materialien. Ja gut, dann mache ich aber nochmal eine Spitzhacke. Muss ich ganz ehrlich sagen. Dann mache ich sogar nochmal eine Spitzhacke schnell. So, dann machen wir noch schnell eine Spitzhacke. Weil die ist fast kaputt. So. Wenn ich die jetzt zusammen tue, was passiert denn? In der Haupthand, Angriffsschaden. Es bleibt alles gleich, oder? Wir müssen sie eigentlich nur wieder auffreshen. Ja, dann bringt es nichts. Dann wollte ich die nicht zusammenfügen. Wenn das jetzt noch so einen Vorteil gegeben hätte, hätte ich es jetzt gemacht. Aber so, nein. Warte, die Schere lassen wir auch da, die lassen wir auch da. So, let's go. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Wenn wir so etwas schon machen, dann brauche ich aber auch noch etwas zu essen. So, let's go. Wir sind Level 14. Wir können bald wieder etwas verzaubern. Juhu. So, let's go. Jetzt haben wir hier unten ja noch ein paar Minen. Dort habe ich beim letzten Mal ja schon einen Villager gefunden und wir haben es nicht anbekommen, den wieder zu beleben. Also wieder zu einem Villager zu machen. Ich hätte jetzt gesagt, wir schauen, ob wir einen finden. Wenn ja, dann tun wir ihn vorübergehend bei uns ins Haus verfrachten. Dann tun wir bei uns im Haus einmal ein Bett bauen und dann tun wir ihn dort mal momentan wohnen lassen. Und da werde ich wahrscheinlich noch ein paar Bäume abfällen und so. Ganz ehrlich gesagt, damit es da mehr Platz hat. Und nicht alles so überwuchert ist mit Bäumen. Jetzt muss ich gerade mal schauen, wo die Mine war, weil wir haben hier eine gehabt, wenn ich mich nicht täusche. Und auf der anderen Seite ist jetzt schon ein Zeitchen her, seit wir das letzte Mal da sind. Ah, dort haben wir einen Fuchs. Jetzt habe ich gerade gedacht, was tönt da so? Wo haben wir den? Wo haben wir das gehabt? Ich weiss, wir hätten irgendwo noch Treppen extra bauen, weil es keinen Platz mehr gehabt hat, aber... Okay, noch Augen offen behalten, vielleicht finden wir es noch. Und dann versuchen wir eben, das Dorf wieder zu Leben erwecken. Das versuchen wir. Das ist das Ziel. Okay. Das war einfach ein Übergang gewesen, oder ist es da gewesen? Ach, es war da gewesen. Okay, da haben wir auch ein Loch. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal da runter. Let's go. Let's go. Ah, das ist schon fertig. Das ist schon fertig. Okay. Ich dachte, das ist ein bisschen grösser. Haben wir jetzt gerade erhofft, dass es ein bisschen grösser ist. Ich schaffe das, komm. So. Ich nicht extra müssen. So, lass mich raus. So, okay, da hat es nicht so viel. Dann gehen wir noch schnell weiter schauen. Da innen sollten wir doch noch irgendwo etwas haben. Da hört es ja auf. Die Wahrscheinlichkeit der Größe ist, dass man aber wirklich nochmal einen Villager unter der Erde da findet, ist auch nicht das Größte. Ich höre ein Skelett. Aber wir haben genug Hunde da umeinander, die das auseinandernehmen. Wir haben genug Hunde da, die das auseinandernehmen. Wo war jetzt die Höhle gewesen? Hey, wo war jetzt die Höhle gewesen? Ich fühle mich gerade voll verloren. Ich fühle mich jetzt wirklich gerade voll verloren. Ich fühle mich gerade wirklich verloren. Ich versuche meine Gedanken einmal auffreshen, aber es ist wirklich lange her, seit wir da sind. Es ist wirklich schon lange her, seit wir da sind. Oh, jü, das sieht mega herzig aus. Hallo, das geile Blümchen. Die schönen Momente in Minecraft muss man mal ab und zu geniessen, oder? Hä? Der Strauch. Ja, ich bin jetzt verschrocken. Ich so, nein, was greift mich jetzt schon wieder an? Warte, da habe ich etwas markiert, hä? Da habe ich etwas markiert. Sally? Sally? Was hättest du nur auf uns gewartet? Und jetzt sind wir da, um dich in die Schranke zu weisen. Hinter mir jetzt auch nochmal einen. So. Nice. Haben wir die. Okay. Also wir sind in einer Höhle und da suchen wir jetzt einen Villager und vielleicht aber noch ein paar Materialien. Plus können wir gerade einen Kunden. Also finde ich gerade passt. So. Da haben wir wieder einen. Das ist eine Creeper-Höhle, hä? So. 6? Nein, 7. Okay. Aber da ist finito. Kohle lassen wir jetzt momentan mal da. Wenn wir uns auf Eisen konzentrieren. Und Kupfer.
Obwohl ich immer noch nicht weiss, für was man das brauchen kann. Hure Kupferzeug. Aber da geht es noch ein bisschen runter. Gehen wir da schauen. Wird dann auch mega mühsam, wenn wir jetzt einen Villager würden finden, den hier rauszubringen. Wir müssen mit dem dann... Lass mich raus! Wo bist du? Komm! Nice! Hat man noch Kohle abgebaut, okay. Wenn ich es nicht selber machen muss, dann sage ich natürlich auch nicht nein. So, aber da ist fertig. Gut, unten finden wir keinen Villager. Und auch nicht wirklich gross viel Materialien. Kann man jetzt schon ein bisschen mehr Hüft. Aber er hat nicht wollen. Hat nicht wollen. Jetzt muss ich nur den Ausgang wiederfinden. Dort hinten. Jetzt weiss ich auch, warum ich es zugemacht habe. Wahrscheinlich bin ich einmal kurz durchgelaufen. Und hat nicht wirklich irgendetwas gehabt. Wahrscheinlich habe ich es auch darum dann zugemacht. So. Nehmen wir doch mit, wenn wir gerade da sind. Dann hat sich wenigstens der ganze Ausflug ein bisschen gelohnt. So. So. Dann haben wir also 100, weißt du, dann können wir da so die Fackeln wieder mitnehmen. Ab ins Inventar. Sali. Wieso ist schon die Tür offen? Habe ich die offen lassen? Ja, wahrscheinlich habe ich einen Durchzug haben. So. Sonst finde ich gerade nichts. Wir haben doch da so viele Einschläge gehabt und so viele Höhlen. Und jetzt finde ich es einfach nicht. Habe ich einfach alle zugemacht, die Knuddeln. Da haben wir noch etwas. Auch ein Creeper drinnen wieder. Ja moin, dass er nicht gestorben ist mit 3 Schlägen. Normalerweise sterben sie ab 3 Schlägen. So. Aber da ist finito. Nein, da hinten geht es noch weiter. Okay. Okay. Und einfach ein Meer voller Kohle. Jetzt bin ich gerade überlegt, ob man das abbauen will, weil es sieht so verdächtig aus, als würde darunter plötzlich noch etwas Feuer kommen. Schauen wir mal schnell. Oder vielleicht eben auch nicht. Aber meistens findet man ja hinter Kohle plötzlich noch etwas anderes. So. Nice. Dann haben wir wenigstens noch etwas aus der Höhle rausgeholt. Wenn wir schon drinnen sind. Okay, da ist der Ausgang. Da haben wir noch etwas. Sieht nicht aus, als würden wir da etwas Grossartiges finden. Und da ist auch wieder ein Ausgang einfach. So, dann ist da gerade das Loch zu. Okay, da drin war auch nichts. Das war wieder ein Schuss in den Ofen. Das war wieder ein Schuss in den Ofen. So. Da bin ich mir langsam unsicher, ob wir da noch mehr haben an Höhlen. Jetzt schaue ich noch mal ganz kurz um. Wenn nicht, dann schauen wir irgendwo anders schauen. Dann gehen wir irgendwo komplett anders schauen. Ich habe halt gehofft, wir finden direkt da. Aber es hat bei mir mal geheißen, man findet immer einmal pro Abend einen Villager irgendwo im Villagerdorf, also ein Villager-Zombie. Und darum bin ich ja davon ausgegangen, dass wir da im Untergrund, in den Höhlen drin wahrscheinlich einen würden finden. Aber wie es aussieht, ist das einfach, ist das nur eine reine Hoffnung, die ich habe. Darum lassen wir das und können lieber mal sonst noch eine andere Höhle anschauen. Let's go. Let's go, weil wir sind eigentlich gut ausgerüstet. Dann verräumen wir gerade das Zeug da nochmal. Nice. Jetzt wird es wieder Abend. Wieder durch die Nacht unterwegs. In letzter Zeit sind wir immer am Abend unterwegs. Ich weiß nicht, ob das gerade sinnvoll ist. Aber wir suchen ja eh eine Höhle, ist gerade zu meinem Gedanken. Da können wir ja gerade so gut eigentlich auch in eine Höhle, also im Dunkeln in eine Höhle reingehen. Sollte das ja eigentlich keine Rolle spielen. Der sollte das ja eigentlich... Oh! Keine Rolle spielen. Schäfli schmessen. Hat mich gerade verschreckt. Wieso habe ich da 2 Fackeln? Oh, da haben wir ganz am Anfang immer Stein abgebaut. Genau, weil da wollte ich einmal noch etwas bauen. Aber das können wir ja dann nochmal machen. Wir suchen weiter eine Höhle. Ich habe glaube ich den Kompass mitgenommen, jawohl. Dass wir den Retourweg im Notfall finden. Aber eben durch die Nacht, vielleicht hätte ich doch schlafen. Vielleicht hätte ich doch schlafen. Da haben wir noch mehrere Fackeln, ne? Bin ich denn da schon mal gewesen? Es sieht aber danach aus, als wäre ich da schon mal gewesen. Es sieht sehr verdächtig aus, als wäre ich da schon mal gewesen. Aber dort hat es noch Materialien. Und da unten sind wir glaube ich noch nicht gewesen. Ist das mal die verschollene Mine, die wir ganz am Anfang gefunden haben und ich nachher wieder rein und es nie mehr gefunden habe? Das wäre nicht möglich. Dann würde ich sagen, gehen wir mal Lucky machen.
Bei so Minen ist einfach immer die Frage, wie bringe ich den Villager da raus, oder? Ich kann, klar kann ihn aufs Boot drauf tun, aber ich muss ihn ja dann auch irgendwie da raus tun. Oh, Skelett. Oh, jetzt bin ich verschockt. Beste ist, ich baue mich eigentlich schnell da im Ecken runter oder so. So. Ich denke, das sollte von der Höhe stimmen. Jawohl. Wir könnten jetzt sogar noch ein bisschen weiter können. Okay. Ein paar Zombies, mit denen können wir es gut aufnehmen. Skelette sind einfach immer ein bisschen problematischer. Aber ich will zuerst mal ein bisschen ausleuchten, solange die da uns nicht angreifen können. So, come on. Genau, dort hinten haben wir nochmal einen Zombie. Stirb, stirb, stirb. Löli, Löli, Löli. So. Die Frage ist, wo ist das Skelett hin? Da ist es hin. Sag mir jetzt nicht, das war schon mit dieser Höhle. Haben wir jetzt schon ein bisschen mehr erhofft? Doch, da oben geht es noch ein bisschen weiter. Haben wir jetzt schon ein bisschen mehr erhofft? Also jetzt momentan finden wir recht magere Minen. So. Da haben wir wenigstens noch etwas zum Mitnehmen. Da haben wir wenigstens noch etwas zum Mitnehmen. Das packen wir doch gerade noch schnell mit ein. So. Oh, da ist noch mehr. Kupfer! Und ich weiß immer noch nicht für was. Muss man wirklich mal nachschauen, für was man das könnte gebrauchen. Das wär mal eine gute Information, oder? Und statt einfach nur zu sammeln die ganze Zeit, einmal zu wissen, für was man es brauchen kann. Und das jetzt Eisen sein, glaube ich. So, da geht es weiter. Und let's go. Leuchtet schnell aus, bevor ich das abbaue. Okay. Und da ist finito? Da ist finito. Okay, ziemlich mager wieder. Hätten wir auch wieder mehr erhofft, aber, wir können es nicht ändern. Wir können es nicht ändern. Wenigstens haben wir noch mal umgeschaut. Und noch ein paar Materialien so können mit einsammeln. So, da haben wir noch etwas. Nehmen wir doch gerne mit. So. Jawohl. Also ich habe wirklich das Gefühl, ich bin langsam viel besser in Minecraft. Es wird Tag für Tag werden wir besser. Juhu! Ich komme schon wie so ein junger Hüpfer. Am Anfang sind wir so richtig seniorenhaft unterwegs gewesen. Langsam sind wir so richtig mit guter Geschwindigkeit unterwegs. Ich glaube, ich muss mich da jetzt wieder rauf tun. So, was haben wir da für Material, das wir nicht brauchen? Die zwei Sachen. So. Ja, da können wir uns aber den Rest noch aufbuddeln. Brauchst du uns eigentlich nie, nein, wenn wir ein paar bisschen davon sammeln. So. Da kommen wir wieder raus. Okay, wir haben immer noch Abend. Spinnen, wo? Da. Okay. Ich finde es auch gut, wenn wir am Abend ein bisschen unterwegs sind. Wir können XP sammeln, wir können Monstersachen farmen, aber viel und so weiter, Federn, viel, Spinnenaugen und gut Level. Natürlich gut Level. So, warte schnell, ich wollte meine Geschwellte in Ruhe essen. Jetzt können wir. So, du hast tänzeln mit mir, jetzt haben wir da. Oh, jetzt habe ich gerade gemeint, ich habe jetzt gerade gemeint, der Zombie reitet auf dem Schaf drauf. Das hat gerade so creepy, komisch ausgesehen. Aber sonst haben wir da, glaube ich, keine weitere Mine. Ich glaube, wir machen das einmal auf den Retourweg. Tun wir nochmal abladen und dann schauen wir nochmal nach, was wir als nächstes machen. Weil wichtig wäre eigentlich, dass man wirklich mal eine gute Mine wiederfindet, weil eben uns fehlt auch Gold, wo wir mal unbedingt wieder ein bisschen farmen. Weil ich würde mal gerne eine riesen Zugschiene bauen. Also Zugbahn, aber für das bräuchten wir goldige Schienen. Ohne goldige Schienen wird es wahrscheinlich dann ziemlich schwierig. Ohne goldige Schienen wird es wahrscheinlich ziemlich schwierig.
So, da schießt jetzt wieder mit viel auf mich, aber da hinten ist schon unser Haus. Jetzt sehen wir mal, wie viel das ausmacht, dass wir bei uns so gut ausgeleuchtet haben. Wie viele Monster da unterwegs sind. So. Scheiß auf den Zaun, wir gehen über die Dächer. So. Oh, da hinten ist offen. Oh. So, und das müssen wir dann eben noch ausbessern. Da ist ja ein Creeper in die Luft gegangen. Da müssen wir dann schauen, dass wir das wieder ausbessern noch. Aber so weit, so gut. So weit, so gut. Wir leben. Das ist immer praktisch. Wir haben diese, dann haben wir da Monstersachen, Steinsachen. Nichts mehr, die da ins Inventar gehören. Also wir haben recht viel auch Roheisen wieder. Rohkupfer. Ich tue das jetzt mal umwandeln, damit wir wissen, für was das genau ist. Und dann haben wir da noch Roheisen. Das können wir auch gerade mal schnell umwandeln. Fast wieder im 64er Stack. Ziemlich nice. So, der ist verräumen wir schnell oben. Und dann können wir nämlich die Aussicht geniessen auf unserem wunderschönen Balkon. Essen Monstersachen haben wir da hinten. Das wären die Sachen. Und dann haben wir noch Steine. Da, okay. So, dann würde ich mal sagen, mal auf dem Balkon Tschüss sagen. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und ein Like da. Wenn ihr eine Idee habt, was wir gerne würden als nächstes machen, sonst würde ich wahrscheinlich einfach auf die Suche gehen von meinen, dann schreibt es mir doch lieber gerne in die Kommentare. Ich würde sagen, bis in der nächsten Folge, wenn es wieder heißt, Runde Minecraft und Schweizer. Danke vielmals und ciao.